Hey wow, weißt du was? Ich bin gestern am Flughafen gsi und habe dem Flugzeug beim Starten und beim Landen zugeschaut. Das ist so spannend gsi. Echt? Verzähl mal mehr. Warum findest du Flugzeug denn so spannend? Okay, also Flugzeuge sind gross und sie können fliegen. Also, das alleine ist ja schon mal der Wahnsinn. Stell dir vor, so ein grosses Ding geht einfach in die Luft, hebt ab und fliegt um. Das ist doch unglaublich, findest du nicht auch? Ja, das tönt echt cool. Aber wie funktioniert das eigentlich? Also ein Flugzeug hat viele verschiedene Teile. Jedes Flugzeug hat zum Beispiel Flügel. Die helfen, dass das Flugzeug in der Luft bleibt. Dann hat es Triebwerk. Die tun das Flugzeug antreiben. Dann gibt es immer auch ein Cockpit. Drinnen hockt die Pilotin und steuert das Flugzeug. Was ist denn am Cockpit so besonders? Im Cockpit hat es ganz viele Knöpfli und Lichtli und so Hebeli. Die alle braucht die Pilotin, um das Flugzeug zu steuern. Es hat Knöpfe für Triebwerk, wo man sich anlassen und abstellen und anlassen und abstellen und anlassen und abstellen. Und dann gibt es auch Hebeli, mit denen kann man die Höhe und die Richtung vom Flugzeug ändern. Und außerdem gibt es Bildschirme und darauf sieht man ganz genau, wo sich das Flugzeug gerade befindet und wie hoch das es fliegt. Wow, das tönt ganz schön kompliziert. Ja, und ein bisschen kompliziert ist es also schon, ja, das stimmt. Und gerade darum müssen Pilotinnen und Piloten viel lernen und üben, bevor sie ein Flugzeug ganz alleine dürfen fliegen. Aber es ist schon richtig spannend, all die Knöpfe und Hebel zu sehen und dann noch zu verstehen, für was genau die alle da sind. Und was kann denn ein Flugzeug sonst noch alles? Ein Flugzeug kann ganz schnell vom einen Ort zum anderen Ort fliegen. Und dabei kann es ganz viele Menschen und Sachen mit transportieren. Und ein Flugzeug ist darum mega praktisch, wenn man weit weg reisen will und eben nicht mit einem Schiff übers Meer will gehen, zum Beispiel. Wow, das tönt toll. Aber Mau, ist Fliegen denn nicht schlecht für die Umwelt? Ja, da hast du schon recht. Ja, wow, das stimmt. Flugzeuge verbrauchen leider richtig viel Treibstoff. Das ist eben leider nicht gut für die Umwelt. Darum sollte man sich gut überlegen, ob man wirklich muss fliegen, für irgendwo herzukommen, oder ob man nicht auch mit dem Zug oder mit einem Schiff könnte an den gleichen Ort herfahren. Das ist ein guter Punkt, Mel. Man soll also nur dann fliegen, wenn's wirklich nötig ist. Eigentlich schon. Aber weißt du was, Wow? Im nächsten Flug möchte ich unbedingt mal ins Cockpit hineinschauen und sehen, wie eine Pilotin all das steuert. Das wäre so spannend. Oh ja, das will ich auch. Lass uns das unbedingt machen. Abgemacht. Das wird ein Abenteuer. Aber natürlich nur, wenn wir nicht den Zug nehmen können. Wow. Ole Duli, Duli, Duli.